Alles darfst du wünschen, solange du die Luft anhältst. Unter Weibern, unter uns, bin ich gewillt zu wollen, Augen auf, nur Maulen nicht. Bist du wach, kann ich dich tränken, drängen auszuwachsen, saug dich fest, mein Kälbchen, zick nicht, zitz. Deine Henkel angebrochen, nehme ich dich mit ganzen Händen, zweimal Streichquintett nach Faust. Willst du auch aus diesem Kasten, aus dem Sperrholz Kleinhals machen, dich verheizen, es verspielen, eine ausgeleierte Partie? Komm, lass uns Gefährten machen, uns in Chören zwischen Wände drängen oder Türen rot und bemalen, wenn die Glocke fehlt.